Und jetzt das Heute-Journal mit Heinz Wolf und Marietta Slomka. Guten Abend. Polykrise könnte der Begriff unserer Zeit werden. Die Mehrfachkrise oder anders gesagt Krisen, wohin das Auge reicht. Im Nahen Osten, in Osteuropa, im Indo-Pazifik, Stichwort China. Und man kann sich noch reichlich zusätzliche Krisen und Kriege ausmalen, die wie Schattenspieler hinterm Horizont ihr hässliches Haupt heben. Vor diesem Hintergrund trafen sich die Außenminister der G7, die als Gruppe für sich in Anspruch nimmt, auch eine Wertegemeinschaft zu sein. Zumindest demokratische Gesellschaften zu repräsentieren, denen das Völkerrecht nicht gänzlich egal ist. Diese Außenminister, das darf man so sagen, sahen müde aus. Allen voran der amerikanische, der zwar immer noch eine Supermacht vertritt, die in diesen Zeiten aber schwer getestet wird. Andreas Künast berichtet. Bevor man als einer von 7 Außenministern in den Besprechungsraum kommt, muss man an diesem Schrank vorbei. Das ist der G7-Handy-Schließfachschrank und das ist das Prinzip von G7-Treffen. Anders als die allermeisten anderen Gipfel finden G7-Runden ohne Handys statt, ohne Zeitdruck, ohne Tagesordnung und angeblich ohne Tabus. In Tokio denken die 7 westlichen Außenminister nicht nur über den Krieg im Nahen Osten nach, sondern auch über einen möglichen Frieden. Wer wird Gaza verwalten? Wer wird dort leben? Was soll geschehen? Keine Vertreibung der Palästinenser, nicht jetzt und nicht nach dem Krieg. Keine Nutzung von Gaza als Plattform für Terror oder Gewalt, keine Wiederbesetzung, kein Versuch, Gaza zu blockieren oder zu belagern und keine Verkleinerung des Territoriums. Diese Warnungen wird von Blinkens Kolleginnen nur eine fast wortgleich übernehmen, die deutsche. Die G7 reden lange und offen über das Dilemma, in dem sich Israel befindet. Und man wüsste gern, wer genau bremst und wer genau drängt. Aber es darf pro Minister nur ein Berater mit in den Raum. Und die Presse nur ganz kurz am Anfang. Der klare Appell von uns als G7 ist daher deutlich. Es braucht humanitäre Pausen, um die Menschen in Gaza, die so furchtbar leiden, mit dem Nötigsten an Wasser, an Lebensmitteln, an medizinischer Hilfe zu versorgen? Egal wie sehr das japanische Protokoll auch drängelt, der US-Außenminister lässt sich in jeder noch so kurzen Sitzungspause sein Handy wiedergeben. Blinken hat gerade in Israel für eine längere Feuerpause geworben, aber das ist auch den G7 zu früh. Ein Waffenstillstand, also ein pauschaler Aufruf zur Einstellung der Militäraktion, ist etwas völlig anderes als eine humanitäre Pause. Bei der Verteidigung der Ukraine hat zwischen die Außenminister kein Blatt und keine Resolution gepasst. Beim Umgang mit Israel dagegen haben die G7 schon in der ersten Abstimmung in der UN-Generalversammlung so unterschiedlich votiert, dass etwa Frankreich und Deutschland heute ziemlich lange miteinander brauchten. Wir sind nicht mehr gespalten, sagt das Foto, aber so richtig einig sind sich die G7 auch nicht. Wie im Bericht gerade schon gehört, es geht nicht um Waffenstillstände, die das Ergebnis langwieriger Verhandlungen und förmlicher Vereinbarungen der Kriegsparteien wären, sondern es geht um vorübergehende taktische Feuerpausen. Die fordert US-Präsident Biden inzwischen allerdings sehr nachdrücklich, verbunden auch mit dem Hinweis, dies könne helfen, Geiseln freizubekommen. Fragen wir nach bei Katrin Eigendorf in Tel Aviv. Katrin, wie reagiert man in Israel auf diesen wachsenden internationalen Druck? Also bisher ist die israelische Regierung weiterhin entschlossen, an ihrer Haltung festzuhalten, zu sagen, eine Feuerpause wird es nur dann geben, wenn wirklich alle Geiseln freikommen. Das sind 241 Geiseln, die sich noch immer in den Händen der Hamas befinden. Im Moment hören wir aus Hamas-Kreisen, dass die Hamas wohl ein Angebot auf den Tisch gelegt haben soll, wonach 12 Geiseln im Austausch für eine Feuerpause von 72 Stunden möglicherweise freikommen könnten. Das ist etwas,
das von den meisten Israelis sehr kritisch gesehen wird. Hier hat man einfach Angst, dass jede Form von Feuerpause, wie lange sie auch dauern möge, der Hamas die Möglichkeit gibt, sich wieder zu regruppieren. Denn im Moment sieht das israelische Militär sich ja im Aufwind. Sie sind inzwischen in Gaza-Stadt. Es ist ihnen gelungen, Teile der Infrastruktur der Hamas zu zerstören. Jede Form von Feuerpause, das ist die Sicht Israels und das ist auch die Sicht der Militärs, würde diesen Vorsprung im Prinzip wieder zerstören. Und die Geiselfamilien, also die Angehörigen der 241 Geiseln, sehen auch dieses Angebot teilweise kritisch. So hört man Stimmen, dass sie sagen, wie kann das sein, dass nur ein Teil freikommt? Was passiert dann mit den anderen Geiseln? Also dass sie auch ein Risiko sehen, dass die Freigekommenen dann mit dem Leben davonkommen, aber andere möglicherweise sterben. Also insgesamt wird diese Initiative in Israel sehr kritisch gesehen. Allerdings habe ich heute auch mit dem Oppositionsführer hier gesprochen, mit Yair Lapid. Der wiederum mahnt die Regierung in Israel zu sehen, dass der internationale Druck wächst und dass man darauf jetzt auch mal reagieren muss. Danke, Katrin, nach Tel Aviv. 10 Jahre ist es her, dass sich in der Ukraine die Generation Euromaidan erhob. Auf dem Maidan, dem großen zentralen Platz in Kiew, versammelten sich im November 2013 vor allem junge Menschen mit der EU-Flagge in der Hand. Für zigtausende war sie das Symbol für Aufbruch. Und es ist kein falscher Pathos zu sagen, in diesem Winter auf dem Maidan starben Menschen auch dafür, zu Europa zu gehören. Für die Euromaidan-Generation, wie sie in der Ukraine genannt wird, scheint das Ziel, zur EU zu gehören, zwar immer noch Lichtjahre entfernt. Aber immerhin hat sich die Tür heute einen Spalt weit geöffnet. Die EU-Kommission hat sich für förmliche Beitrittsverhandlungen mit der Ukraine ausgesprochen. Dara Hasanzadeh hat dazu in der Ukraine Stimmen für uns eingefangen. Auf dem Maidan in Kiew hat die Ukraine ihren Weg nach Europa begonnen. Damals mit dabei Volodymyr. Er demonstrierte für Freiheit, aber auch gegen den russischen Einfluss. Die Macht der Oligarchen beschneiden, das fordert die EU heute. Und bis heute ist das auch Volodymyrs Anliegen. Er litt als Selbstständiger unter der kriminellen Geschäftswelt. Heute dient er in der Armee. Damals wurdest du verfolgt, wenn du dich nicht auf die Diebe eingelassen hast. Heute werden die Schurken verfolgt. Wenn man sich das vor Augen führt, welchen Weg die Ukraine zurückgelegt hat, welches Momentum entstanden ist, es ist wirklich unglaublich. Mitten im Krieg treibt die Ukraine tiefgreifende Reformen voran, um EU-Kriterien für den Beginn von Beitrittsgesprächen zu erfüllen. Die Juristin Olena Sotnik berät die Regierung in Justizfragen, hat in Yale studiert, ist weit gereist und hat die Ukraine auch im Krieg nicht verlassen. Ich erinnere mich, wie wir die Bewerbung zum Kandidatenstatus ausgefüllt haben. Überall Bombenangriffe. Wir saßen in den Bunkern und haben diese Dokumente verfasst, alles vorbereitet. Selbstbewusst zählt Olena die Fortschritte auf im Kampf gegen Korruption bei Reformen der Verfassungsjustiz. Doch es hakt in der Praxis, beispielsweise bei juristisch fragwürdigen Bauvorschriften. Wenn Gesetze großen Interpretationsspielraum lassen, wenn die Klarheit fehlt, was Verantwortliche zu tun haben, dann entsteht Raum für Bestechung und Korruption. Das Wichtigste ist, wir brauchen eindeutige Gesetze. Sie müssen transparent sein und vor allem weniger dumme Vorschriften. Weniger Bürokratie wird mit EU-Standards sicher nicht kommen, meint Landwirt Dreis, der seit 20 Jahren in der Ukraine arbeitet. Der Betrieb östlich von Kiew besteht auf dem Weltmarkt ohne Subventionen. Der ukrainische Agrarsektor könnte auch der EU einen Schub geben. Ja, man hat ein Ziel. Man bekommt ein Ziel, wann man eben, dass man eben beitreten kann. Man hat ein Ziel, wo man sich hinentwickeln kann. Und das ist, glaube ich, das Zugpferd. Es ist halt wesentlich einfacher, irgendwo hinzugehen, wenn man ein Ziel vor Augen hat, als wenn man einfach nur so durch die Welt läuft. Ja. Volodymyr ist wie viele Ukrainer stolz auf das Erreichte und weiß doch, was vor ihnen liegt. Die Ukraine muss sich von innen reformieren und an der Front den russischen Angriffskrieg abwehren. Sie zahlt dafür den höchsten Preis.
Tja, in der Tat, bis zu einem Beitritt gilt es noch, gewaltige Hürden zu überwinden. Darüber wollen wir noch mit unserem Europakorrespondenten in Brüssel sprechen, mit Ulf Röller. Ulf, die allererste Hürde dürfte ja wohl sein, ob die Regierungen der Mitgliedstaaten überhaupt zustimmen, Beitrittsverhandlungen aufzunehmen. Denn das ist ja jetzt erstmal nur eine Empfehlung der Kommission gewesen. Ja, das ist eine Empfehlung der Kommission. Das war der Kommission heute sehr wichtig, dieses Signal an die Ukraine zu schicken. Man weiß hier in Brüssel und macht sich ein wenig Sorgen, dass die Lage der Ukraine immer schwieriger wird. Es findet dort ein Abnutzungs- und Stellungskrieg mit den Russen statt, vor allem in der Ostukraine. Viele, viele Tote, aber militärisch bewegt sich nicht wirklich etwas in die ein oder andere Richtung. Und deshalb wollte man heute hier von der Kommission dieses Signal geben, dass es bald Gespräche geben kann, quasi eine Motivationsspritze. Man hat das noch verpackt mit einem Kompliment, in dem von der Leyen gesagt hat, die Kommissionspräsidentin, dass die Ukraine von den Reformauflagen, die man ihr gegeben hat, schon 90% erfüllt hat, aber 10 nicht. Und diese 10% sollte man nicht unterschätzen. Im Dezember, jetzt wird es den EU-Gipfel geben und dann werden die EU-Regierungschefs offiziell entscheiden, ob sie Beitrittsgespräche aufnehmen oder nicht. Ich persönlich sage, sie werden das tun, aber eben auch nur, weil sie wissen, dass der Beitritt noch sehr, sehr lange dauert. Und deshalb wollen sie auch bei diesem, sage ich mal, inszenierten Motivationsspiel, das man der Ukraine gibt, mitmachen. Nun, jetzt selbst wenn es über Zeit der Ukraine gelingen würde, all diese Reformen erfolgreich umzusetzen, kann denn die EU in ihrem jetzigen Zustand dieses Riesenland einfach so aufnehmen? Offiziell kriegt man dazu keine wirkliche Antwort. Inoffiziell ist die Skepsis eben sehr, sehr groß, dass eine Aufnahme der Ukraine, auch ein zerstörtes Land nach diesem massiven Krieg, die EU völlig überfordert. Und vor allem eben bei dem Thema Agrarsubvention muss man wissen, das ist quasi die Goldmine Europas. Da wollen ganz viele Gold schürfen. Die Franzosen, die Polen, die Deutschen, die wollen alle Agrarsubventionen haben. Und wenn die Ukraine als dieser Riesen-Agrarstaat in die EU reinkäme, würden eben die Gelder neu verteilt werden müssen. Und dann würde Deutschland, Frankreich, Polen, Ungarn eben wesentlich weniger Geld kriegen. Die Ungarn, der Regierungschef Orbán, hat schon sehr deutlich gesagt, das wird es mit ihm nicht geben. Er wird das also blockieren, wenn es wirklich mal so weit sein sollte. Also wenn es ums Geld geht, und am Ende geht es eben ums Geld, auch bei diesem Beitritt, dann wird doch die EU und die Regierungschefs sehr unromantisch. Und dann sind diese großen Versprechen von Freiheit und an der Seite stehen, die schmelzen dann ein bisschen. Unromantisch ist schön gesagt. Danke, Ulf, nach Brüssel. Zu diesem wie zu anderen Themen hält Sie auch die ZDF-Heute-App immer auf dem Laufenden. Die gibt es neuerdings auch bei WhatsApp. Dafür scannen Sie entweder den angezeigten QR-Code oder Sie abonnieren ZDF Heute direkt bei WhatsApp. Und so bekommen Sie die Nachrichtenlage immer kompakt zusammengefasst mit Updates am Morgen und am Abend. 2 Kriege gleichzeitig vor der Haustür der EU, die auch in unsere Gesellschaft ja unmittelbar hineinwirken. Und mit dem Nahostkrieg befasste sich heute der Bundespräsident. Heinz, damit geht's bei dir jetzt weiter. Lassen Sie sich nicht von der Hamas instrumentalisieren. Dazu hat Bundespräsident Steinmeier in Deutschland lebende Menschen mit palästinensischen und arabischen Wurzeln aufgerufen. Bei einem runden Tisch im Schloss Bellevue sagte Steinmeier, er erwarte, dass man sich gemeinsam gegen Terrorismus wende, gegen Volksverhetzung und gegen den Aufruf zur Vernichtung Israels. Eingeladen waren Menschen, die für ein Zusammenleben ohne Antisemitismus und ohne Muslimfeindlichkeit stehen. An einer Schule in Hamburg haben am Vormittag 2 unbekannte Jugendliche einen Klassenraum betreten und mit einer mutmaßlichen Schusswaffe auf eine Lehrerin gezielt. Dann seien sie geflohen, so ein Polizeisprecher. Ein Großaufgebot der Polizei durchsuchte die Schule, zunächst ohne Erfolg. Bei der Fahndung nach einer weiteren Bedrohungslage wurden 4 Schüler im Alter von 12 bis 14 Jahren festgenommen. 2 augenscheinliche Spielzeugwaffen wurden sichergestellt. Aus Protest blieben viele Apotheken in Norddeutschland heute geschlossen. Auf Kundgebungen forderten norddeutsche Apothekerinnen und Apotheker höhere Honorare und kritisierten die Gesundheitspolitik der Bundesregierung. Die Aktionen sind der Auftakt zu bundesweiten Protesten im November.
Bundeskanzler Scholz hat die vorläufige Absage von CDU-Chef Merz an gemeinsame Gespräche zur Migrationspolitik bedauert. Das sagte eine Regierungssprecherin in Berlin. Die Hand des Bundeskanzlers werde aber ausgestreckt bleiben. Merz hatte Scholz gestern mangelnde Kooperationsbereitschaft mit der Opposition vorgehalten. Und über das Thema Migration wurde heute auch im Bundestag beraten. In einer Aktuellen Stunde kritisierten Unionspolitiker, die jüngsten Beschlüsse von Bund und Ländern gingen nicht weit genug, etwa beim Familiennachzug und der Benennung von sicheren Herkunftsstaaten. Rednerinnen der Regierungsparteien verteidigten die Beschlüsse dagegen, die nun zügig umgesetzt werden müssten. Das Thema, an dem sich Innenminister bzw. Ministerinnen beweisen oder scheitern können. Wobei die Handlungsspielräume einzelner Regierungen dabei ja durchaus begrenzt sind. Der Migrationsgipfel im Kanzleramt hat aber Erwartungen geweckt. Das weiß auch Innenministerin Faeser, die heute den Jahresbericht der Bundespolizei vorstellte. Eine Art Bestandsaufnahme zur inneren Sicherheit, zu der mit dem Terror der Hamas noch weitere Herausforderungen hinzugekommen sind. Christiane Hübscher. Sie schauen jeden Tag tausenden Fahrern ins Gesicht. A17 zwischen Prag und Dresden. Bisher gerne genommene Schleuserroute zwischen Osteuropa und Deutschland. Seit 3 Wochen kontrolliert die Bundespolizei hier. Wer irgendwie auffällt, wird rausgewunken. Wir noch mal reingucken. Bei der Bundespolizei heißt es, die stationären Grenzkontrollen wirken. Die Aufgriffe von illegalen Migranten sind seitdem um rund die Hälfte zurückgegangen. Wir haben diese lebensgefährlichen Einschleusungshandlungen nicht mehr, wo mehrere Personen, bis zu 40 Personen in so einen Transporter eingepfercht sind unter lebensbedrohlichen Umständen. Das haben wir jetzt hier nicht mehr. Mehr als 91.000 unerlaubte Einreisen zählte die Bundespolizei im vergangenen Jahr. 60% mehr als 2021. Über die Balkanroute war es sogar ein Anstieg von 136%. Mehr als 18.000 geschleuste Personen wurden aufgegriffen. Und Sie wissen, dass diese Zahlen im laufenden Jahr nochmals übertroffen werden. Es ist daher wichtig und richtig, dass wir den Einsatz der Kräfte der Bundespolizei an allen Grenzen Deutschlands verstärkt haben. Gegen irreguläre Migration und für die Bekämpfung von übelster Schleuserkriminalität. Es seien fordernde Zeiten für die Einsatzkräfte, beschreibt der Bundespolizeipräsident heute, und sieht doch kurzfristig keine andere Lösung als Grenzkontrollen. Was wir nicht machen, ist die Grenze schließen, an keiner Stelle. Wir kontrollieren an der Grenze. Die Alternative wäre ein wehrloses Unterlassen. Das kommt nicht in Frage. Die Sicherheitslage insgesamt sei angespannt in Deutschland, so die Bundesinnenministerin. Tausende Polizisten müssen dieser Tage immer wieder eskalierende Demonstrationen absichern. Vor 5 Tagen wurde in Essen gar die Ausrufung eines Kalifats gefordert. Der Innenminister von Nordrhein-Westfalen wendet sich daraufhin heute per Brief an Nancy Faeser und warnt vor 3 neuen islamistischen Gruppierungen mit erheblichem Mobilisierungspotenzial. Ja, ich fordere, dass die Organisationen, die wir da benennen, vielleicht gibt es noch mehr, geprüft werden und am besten verboten werden. Ich fordere von uns selber, dass wir bei den Plakaten und Texten noch sorgfältiger hinschauen. Steine, Böller, Flaschen, die auf Polizistinnen und Polizisten geworfen werden. 700 verletzte Beamte zählt die Bundespolizei fürs letzte Jahr. Das heißt, jeden Tag im Dienst werden 2 Beamte von uns vorsätzlich verletzt. Ihr Einsatz, ihre verstärkten Kontrollen bringen aber auch einen Beifang mit sich. 19.000 offene Haftbefehle konnten erfolgreich vollstreckt werden. So viele wie nie zuvor. Dazu gibt es nachher im Heute-Journal-Update noch ein Gespräch mit Sebastian Fiedler, dem früheren Vorsitzenden des Bundes Deutscher Kriminalbeamter. Und jetzt befassen wir uns noch mit der Frage, wie es Deutschland wirtschaftlich geht. Die Mitglieder des Sachverständigenrats, die berühmten Wirtschaftsweisen, haben sich dazu heute geäußert. Und man kann daraus, wie diverse Medien zeigen, sehr unterschiedliche Schlagzeilen formulieren. Mal heißt es, Wirtschaft schrumpft. Mal heißt es, Wirtschaftsweise erwarten leichte Erholung. Beides ist richtig. In diesem Jahr geht es noch mal leicht bergab. Fürs nächste Jahr sehen die Prognosen etwas hoffnungsvoller aus, aber auch nicht rosig. Britta Buchholz mit den Einzelheiten.
Es ist ein ungewohntes Bild, für das der Kameramann spezielle Regieanweisungen gibt. Ja, wir sehen die hinteren Herren nicht. Also ja, okay. Genau, das ist doch schön. Noch ein bisschen, genau so. Jahrzehntelang war das Bild ein anderes. Vor allem Herren beurteilten die wirtschaftliche Lage Deutschlands. Nun ein Novum, gleich 3 Professorinnen auf dem Podium. Doch nach wie vor sind es gerade Frauen in Deutschland, die zum Beispiel Altersarmut erleben. Das Gremium empfiehlt der Politik ein Umdenken und fordert: Ein wirklich Ankommen im 21. Jahrhundert, Frauen zu ermächtigen, für sich selbst zu sorgen, dafür aber auch die Voraussetzungen zu haben, eben indem die entsprechende Kinderbetreuung zur Verfügung gestellt wird, indem sie steuerlich nicht benachteiligt werden, wenn sie sich beruflich engagieren. Die Perspektive insgesamt eher düster. Deutschland sehen sie in leichter Rezession. In diesem Jahr sei ein Rückgang der Wirtschaftsleistung um 0,4% zu erwarten. Im kommenden Jahr eine leichte Erholung mit einem schwachen Wachstum von 0,7%. Der Nahostkonflikt hat ihnen zufolge bislang keine größeren Auswirkungen auf die Weltwirtschaft. Aber was wir beobachten, ist, dass, wenn es eine Aneinanderkettung von Krisen gibt, das Konsumentenvertrauen langfristig gedämpft sein kann. Das ist von Inflationsperspektive, die Sie gerade ansprachen, gar nicht mal so schlecht. Ja, da werden die Preise nicht hochgetrieben. Aber natürlich ist es für das Wirtschaftswachstum sehr wenig ideal. Wenig ideal auch dieses. Junge müssten länger arbeiten. Sie nennen keine konkrete Zahl, doch die steigende Lebenserwartung müsse berücksichtigt werden. Für die nächsten 15 Jahre durch den Renteneintritt der Babyboomer verschlechtert sich bei uns die Relation zwischen denjenigen, die zum Beispiel das gesetzliche Rentensystem finanzieren, und denjenigen, die dort Leistungen erwarten, sehr stark. Die Politik hat das Thema in den letzten Jahren so ein bisschen schleifen lassen. Ein Ausweg der Ökonomen: selbst vorsorgen, zum Beispiel mit der Aktienrente. Das prüft die Ampel gerade. Die Opposition fordert dagegen weniger Regulierung. Unsere Wirtschaft steht massiv unter Druck und damit auch Deutschland. Denn nur das, was wir verdienen, können wir auch für Sozialstandards zum Beispiel ausgeben. Und deshalb braucht die Wirtschaft jetzt eine Bundesregierung, die an ihrer Seite steht und die sie nicht noch mit Hürden bekämpft. Die Bundesregierung nimmt traditionell das Gutachten entgegen. Die Aussichten sind mau, auch durch die Krisen und Kriege. Wir müssen dafür sorgen, dass wir jetzt wieder auf die Spur kommen und die Wachstumsprozesse voranbringen. Neue Zeiten. Ohne Reformen wird Deutschland die Wachstumsschwäche nicht überwinden. Und mit Wirtschaft geht's bei dir jetzt auch weiter, Heinz. Die Commerzbank hat Zahlen vorgelegt zum bisherigen Geschäft in diesem Jahr und auch einen Ausblick auf die weitere Perspektive gegeben. Der Kurs der Commerzbank-Aktie ging erst nach oben, dann nach unten, dann wieder aufwärts. Frank Bethmann, wie erklärt sich dieser Kursverlauf? Na, zunächst mal hat die Bank die Erwartungen beim Gewinn übertroffen, profitiert vor allem wieder vom klassischen Bankgeschäft, ein Ergebnis der Zinswende, gibt den Sparern also weniger Zinsen, als man selbst für Kredite verlangt. Und so verdient das Geldhaus im 3. Quartal mehr als 3-mal so viel wie vor Jahresfrist. Umgehend kletterte der Aktienkurs am Morgen in Höhen, die er seit Monaten nicht mehr gesehen hatte. Und da haben sich die Anleger gesagt, guter Zeitpunkt zum Verkaufen, Kursgewinne mitnehmen, die Aktie gab wieder nach. Dabei sehen die Zahlen gut aus. Nach 9 Monaten hat die Commerzbank nun bereits 1,8 Milliarden Euro verdient und strebt für das Gesamtjahr einen Rekordgewinn von 2,2 Milliarden Euro an. Mehr noch, sie kündigt an, in 2027 3,4 Milliarden Euro verdienen zu wollen. Die Botschaft dahinter klar: wir sind keine Krisenbank mehr. Davon sollen auch die Aktionäre profitieren. 2024 will die Commerzbank mindestens 70% ihrer Gewinne an die Anteilseigner ausschütten. Das freut insbesondere den Bund. Er ist seit der staatlichen Rettung in der Finanzkrise 2008 größter Aktionär der Commerzbank, hält gut 15% der Aktien. Frank Bethmann, vielen Dank. Gerne. Dieses Jahr könnte das wärmste seit 125.000 Jahren werden. Das hat der EU-Klimawandeldienst Copernicus errechnet. Der Oktober sei nun der 5. Monat in Folge, in dem der jeweilige höchste Wert seit Beginn der Aufzeichnungen im Jahr 1940 gemessen wurde. Damit läge die globale Temperatur dieses Jahr derzeit 1,43 Grad Celsius über dem vorindustriellen Durchschnitt.
Und was die globale Erhitzung für die Eismassen der Polarregionen bedeutet, dazu gleich mehr von Östin Terli im Wetterbericht. Ein Ergebnis aus der Fußball-Champions League vom 4. Spieltag. Union Berlin hat beim SSC Neapel unentschieden gespielt. 1:1 stand es am Ende. Und alle Spiele, alle Tore dann von 23 Uhr an in unserer Highlight-Sendung. Und jetzt die Zahlen vom Lotto am Mittwoch. Sie lauten, wie immer, ohne Gewähr. 1, 12, 18, 34, 39, 48. Superzahl 8. Weitere Gewinnzahlen finden Sie auf lotto.zdf.de und im ZDF-Text auf Seite 557. Die Erde ist der Menschheit bekanntlich nicht genug. Und wer ein Global Player sein will, also nicht nur irgendeine Mittelmacht oder Regionalmacht, wie es im Jargon der internationalen Politik heißt, wer mehr sein will, der muss in den Weltraum. Jahrzehntelang war das ja Amerikanern und den Sowjets bzw. Russen vorbehalten. Inzwischen mischen auch noch andere mit. Indien etwa schickte letztens erfolgreich eine Sonde auf den Mond. Die 4. Nation, der das gelungen ist, nach der Sowjetunion, den USA und China. China hat natürlich längst ein umfangreiches Weltraumprogramm, wie sich das für eine aufstrebende Weltmacht gehört, einschließlich bemannter Flüge ins All. Unsere Korrespondentin Elisabeth Schmidt wurden jetzt Einblicke gewährt in die Weltraumpläne der Volksrepublik. Unsere Reise zum chinesischen Raumfahrtzentrum Jiutian beginnt vor Sonnenaufgang in der Wüste Gobi. 1900 Kilometer westlich von Peking, ringsum militärisches Sperrgebiet. Westliche Medien bekommen hier nur selten Einblicke. Jiutian hat die Dimension einer Kleinstadt. Hier werden Chinas Taikonauten trainiert. Tang Hongbo fliegt bereits zum 2. Mal zur chinesischen Raumstation innerhalb von nur 2 Jahren. China macht Tempo, verkürzt die Rotation seiner Raumfahrer. Bei meinem ersten Flug schaute ich immer wieder aus dem Fenster zur Erde. Das war sehr emotional. Das einst verarmte und geschwächte China ist heute der hellste und schönste Ort auf dem Planeten. Die Raumfahrt großer Stolz der Kommunistischen Partei. Das Team der Shenzhou-17-Mission ist das jüngste, das China jemals in den Orbit geschickt hat. Die Taikonauten sollen die erste Außenreparatur an der Raumstation Tiangong, zu Deutsch Himmelspalast, durchführen. Er soll in den nächsten Jahren erweitert werden, von seiner T auf eine Kreuzform. Wir planen außerdem bald den Start des Weltraumteleskops Xuntian. Es soll mit der Raumstation in Umlauf gebracht werden und eine großflächige Vermessung des Himmels vornehmen. Das Weltraumteleskop soll ein 300-mal größeres Sichtfeld haben als das von NASA und ESA entwickelte Hubble-Teleskop. China gelang bereits als einziger Nation die Landung auf der erdabgewandten Seite des Mondes, schickte einen Rover zum Mars und will jetzt eine Forschungsstation auf dem Mond bauen. Wettrennen im All zwischen 2 Supermächten. Die USA schlossen die Chinesen 2011 von der internationalen Raumstation ISS aus, wegen Sicherheitsbedenken. Ich denke, dass das nicht richtig ist. Wir sollten zusammenarbeiten, natürlich mit aller Vorsicht, insbesondere was Technologietransfer angeht. Aber es ist einfach Zeit. Dieser kleine Planet Erde ist so schützenswert, dass wir besser zusammenarbeiten, auch in der Raumfahrt. Die Zeit läuft ab, zumindest für die ISS. Sie soll gegen 2030 in Ruhestand gehen, zu dem Zeitpunkt, zu dem China seine Mondlandung plant. Tiangong wird dann die einzige Raumstation im All sein. Auf der Erde werden Chinas Taikonauten bereits vor ihrem Abflug als Nationalhelden gefeiert. 6 Monate wird die Shenzhou-17-Crew im All neue wissenschaftliche Erkenntnisse sammeln und Chinas Weltraumprogramm weiter vorantreiben. Das war's von uns. Im Auslandsjournal geht's gleich weiter mit Reportagen aus dem Nahen Osten und der Ukraine. Und um 0:45 Uhr meldet sich dann Christopher Wehrmann mit unserem Heute-Journal-Update. Und wir melden uns morgen wieder. Auf Wiedersehen. Wiedersehen. Schönen guten
Guten Abend und herzlich willkommen zum Wetter. Die globale Erhitzung und ihre Folgen für die Polarregionen. Darum geht es ab heute auf einem Polarkongress in Paris. Schauen wir auf die Antarktis. Sie ist nicht nur mit Eis bedeckt, sondern auch von riesigen Eisplatten, dem Schelfeis, umgeben. Im Westen schmilzt dieses Schelfeis seit rund 25 Jahren rasant. Da diese Eismassen im Meerwasser liegen, wirkt sich ihr Abschmelzen nicht so stark auf den Meeresspiegel aus. Aber sie bilden eine eisige Schutzmauer für die Gletscher auf dem Kontinent, stützen und halten sie. Schmilzt das Schelfeis, bewegen sich ganze Gletscher Richtung Ozean und schmelzen im wärmeren Wasser mit massiven Auswirkungen auf den Meeresspiegel. In der Westantarktis ist es laut Forschenden nicht mehr zu stoppen. Kommen wir vom Klima zum Wetter und da haben wir es mit neuem Regen zu tun, der von Nordwesten ins Land zieht und in Bändern nach Osten wandert. Und das ist auch schon in der Nacht der Fall. Im Nordwesten kommt Regen auf, nach Süden hin ist es eher trocken und hier wird es am kältesten. Temperaturen bis -3 Grad ganz im Süden und 10 Grad im Westen. Morgen dann der Regen, der über das Land zieht. Am ehesten noch Sonnenschein nach Südosten Richtung Bayern. Bei höchsten Temperaturen von 13 Grad im Osten und 7 Grad an den Alpen. Und die nächsten Tage sehen recht wechselhaft aus. Am Freitag 6 bis 11 Grad und am Sonntag 4 bis 9. Einen schönen Abend.